reichen lassen. Eines Tages, als ich rausgegangen bin, sah ich irgendwas Komisches aus dem Fenster. Natürlich bin ich sofort hingegangen und merkte, dass ein riesiger Vogel auf einer Taube saß. Als ich drüben war, ist er sofort weggeflogen und wollte die Taube mitnehmen. Naja, nun ist die Taube total verletzt in meinem Garten gelegen. Ich wusste gar nicht, was ich damit anfangen soll. Und ich merkte auch, dass der Geier, oder wie auch immer man dieses Tier nennt, der Mäusebussard, auf dem Baum sitzt und doch immer schaut, ob ich weggehe oder nicht. So wie ihr seht, blinzelt zum Beispiel die Taube noch. Und das Video endet. Ich hoffe, es hat euch gefallen.